Soledad. Marvin Balam. Eso, eso, eso. Setz dich hin, sonst hau ich deinen Kopf. Dann wärst du dümmer. Jetzt sind sie da. Jetzt so weniger. Oh, die meisten Jungen, danke doch. So haben wir noch. Er geht in die Brücke, als sie vorüber ist. Jawohl. Ein Riesenapplaus für den Letzten. Der ist keine 50, warte. Kannst aber sein. Jetzt noch mal eine am Kopf, das war's für heute.